Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zum Unboxing des Angelberger Adventskalenders, Türchen Nummer 19. Da ist er. Türchen Nummer 19. Ja, da bin ich ja mal gespannt. Gestern hatten wir ja von Daiwa ein paar Aalhaken drin. Das drücke ich jetzt einfach mal so einfach aus, aber so einfach war es ja wahrscheinlich auch. Oh, das hört sich auf jeden Fall interessant an. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, was das sein könnte? Es ist ziemlich schwer. Schreibt es genau jetzt in die Kommentare. Ich warte jetzt kurz. Okay, jetzt reicht's. Weiß ich nicht. Ein bisschen Blei? Oder eine Mischpackung von irgendwas? Ja, natürlich eine Packung Blei. Cool, also. Mann. Vielleicht sagen jetzt viele von euch, wie kann man sich darüber freuen? Aber das ist auf jeden Fall was man immer dabei haben sollte. Jedenfalls, na okay, vielleicht nicht als Raubfischangler, aber zumindest wenn man eine Stippe hat oder auf Friedfische angeln geht. Schön, extra soft, haben wir hier verschiedene Größen drin. 1 Gramm, 0,2 Gramm, 0,25, 0,3, 0,4 und 0,6 Gramm. Extra soft. Ja, cool. Geile Sache. Das, also wie gesagt, für Allround-Angler hier, für jüngere Leute auf jeden Fall echt ein Kalender zu empfehlen bis jetzt. Ne? Also wir haben hier echt eine tolle Mischung aus verschiedenen Sachen. Ich bin mir auch fast sicher, dass das bei euch jetzt ganz gut ankommen wird. Schätze ich mal. Genau. Ja, darf ich mal sagen, war's das mit uns? Bis morgen. Macht's gut. Euer Lamy.